lycée. Secret onction nangae, singaloketo te. Bonjour, na basto barolanda biso na video. Hallo an allen, die uns durch das Video verfolgen. Moi c'est le CR0, ngai CR0. Ich bin die Schwester 0. Na ministère a racheté les temps car les jours sont mauvais. In der Bewegung, in der Ministry, ertragt die Zeit, denn die Zeit sind schlecht. Pour la nini ministère oyo. Warum diese Ministry? Seigneur m'a appelé pour partager la parole de Dieu dans cet ministère. Gott hat mich gerufen, durch diesen Dienst, durch diesen Ministry sein Wort zu verkündigen. Pour arracher les gens qui sont encore dans le monde. Die Leute zur Rettung zu bringen, die sich noch in der Welt befinden. Afin qu'ils puissent venir au Seigneur. Damit die zum Herrn kommen. Aujourd'hui, je vais parler d'un événement que le Seigneur m'a montré. Heute möchte ich über ein Ereignis reden, das mir Gott gezeigt hat. Le Seigneur m'a montré en 2018 l'enlèvement. Gott hat mir 2019 die Entrückung gezeigt. Pour cela que j'ai introduit ce thème-là, le thème d'aujourd'hui. Deswegen ist der heutige Thema l'enlèvement est réel. Die Entrückung ist reell. Jésus revient bientôt. Jesus kommt bald zurück. Yango, pour cela qu'il m'a donné ce ministère-là pour racheter les gens. Deswegen hat mir diesen Ministry gegeben, die Leute zur Umkehrung zu bringen. C'était au mois de mars 2018. Mars ou bien après comme ça, si je n'ai pas oublié. Es war im März 2019. 18. Je vais parler à lingala, c'est bien. 2018, Seigneur a la gisenga enlèvement. 2018 hat Gott mir die Entrückung gezeigt. Les gens se battent bakendaki. Hat mir gezeigt, dass Leute gegangen sind. Menga na tikalaki. Aber ich bin geblieben. Na tikalaki pourquoi? Ich bin geblieben, warum? Parce que ngai na ba toujours na vie na ngai. Ich sage mir selbst, oder in meinem Leben sagte ich immer, na prière pas na Nzambe. Ich bete den Herrn. Na rate nyonso ya mokili oyo. Ich kann alles verpassen auf dieser Erde. Mais enlèvement na rate yango te. Aber die Entrückung nicht. Pourquoi? Warum? Parce que Seigneur m'a montré que les seul et place où on a bien na lola. Weil Gott hat mir gezeigt, der besten Ort, um zu sein, ist der Himmel. Na mokili na yeki. Auf diese Erde bin ich gekommen. Na vive makambo oyo. Epesinga joie vraiment ya mokili te. Ich habe Sachen erlebt, die nicht sehr erfreulich waren auf dieser Erde. Yango na suka na sengaki Seigneur. Deswegen am Ende habe ich den Herrn gebetet oder gebittet. Seigneur, okopesanga nyonso ya mokili te. Du kannst mir nicht alles auf dieser Erde geben. Mais aber lola nazanga yango te. Ich möchte den Himmel nicht verpassen. Po te kuna nde na kozala na joie ya éternité. Weil dort werde ich für immer fröhlich sein. Oh, nyonso nazala mposa na kozala na kuna. Alles, was ich habe oder was ich benötige, werde ich dort haben. Yango wana naye kopesa bino témoignage oyo narataki enlèvement na 2018. Deswegen möchte ich euch diesen Zeugnis geben, dass ich 2018 Pour nani nazopesa témoignage oyo lelo. Warum gebe ich heute diesen Zeugnis? Il y a beaucoup de choses qui viennent dans cet temps. Es passieren sehr viele Sachen zur Zeit. Seigneur, azosala biso grâce to saisir que tokomi na temps de la fin. Gott erbarmt sich unser und macht es uns offenbart es uns, dass wir in den letzten Tagen angekommen sind. Pour cela, Seigneur, alingi to préparer, tozala préparer, biso toza en connaissance, to préparer pe ba o baza ignora afin que tozala prête na enlèvement.
Deswegen möchte Gott, dass wir die, wo Kenntnis über sein Wort haben, dass wir vorbereitet sind und auch das Wort an denen verkündigen, die es noch nicht wissen, damit sie auch vorbereitet sind, wenn es soweit sein wird. L'année passée, ezalaki boye te. Die letzten Jahre waren nicht so. Mais sikoyo Seigneur azorevela ngo na bato ebele. Aber jetzt offenbart sich Gott das vielen Menschen. Yango na ye naloba boye. Lelo toza na Deswegen möchte ich sagen, toza na thème oyo l'enlèvement est réel. das heutige Thema ist, die Entrückung ist wahr. nakopesa liboso chapitre bongo tokokota na témoignage ce que j'ai vaincu pour l'enlèvement. Ich möchte zuerst einen Vers geben, dann werden wir darüber reden, was ich da in der Vision erfahren habe. Na histoire ya Matthieu 25, histoire ya ba 10 vierges. Die Geschichte von Matthäus 25, die Geschichte von den 10 Jungfrauen. tokozwa emata ya kotanga te parce que tozopesa chapitre moto na moto akoki kotanga na bible na ndako. Wir werden es hier nicht lesen, aber du kannst es später selbst lesen. Mais toza na verset ya suka oyo tokotanga. In der Geschichte werden wir den letzten Vers lesen. Na verset 13 Vers 13. elobi boye. Die sagt, Matthieu 25 Matthäus 25, verset 13 Vers 13. elobi boye. La verset 13 elobi, veillez donc, Darum wacht, puisque vous ne savez ni jour ni l'heure. denn ihr wisst weder Tag noch Stunde. Pourquoi Jésus a dit comme ça? Warum sagte das Jesus? Parce que c'était les Écritures. Seigneur, Nzambe alingi tozala prête. Weil Gott möchte, dass wir bereit sind. Parce que total histoire à 10 vierges. Weil wenn wir die Geschichte von den 10 Jungfrauen betrachten, 5 étaient bazaki éveillés. die wo achtsam waren, 5 bazaki éveillés. 5 waren achtsam, wach, aufmerksam. 5 bazaki folles. 5 waren erfüllt, Parce que bazaki éveillés te. Ba folle, ba folle, Fünf waren töricht, also weil sie nicht voll waren. parce que bazaki éveillés te, bazaki kotala tante. Weil sie nicht achtsam waren und nicht auf die Zeit geschaut haben. C'est la même chose dans notre temps aujourd'hui. Dasselbe, was sich gerade zu unserer Zeit stattfindet. Pona nini ba 5 bazaki éveillés te? Warum waren diese 5 anderen nicht achtsam? Bazaki na distraction. Sie waren abgelenkt. Soki totangi na histoire tozomona bango 10 bayebaki ke Jésus akoya. Wenn wir die Geschichte betrachten, sehen wir, dass alle 10 wussten, dass Jesus wieder zurückkommen wird, dass der Bräutigam wiederkommen würde. Wana tokoki koloba ke bazali kotanga bible bazali na connaissance ya bible. Man könnte sagen, dass sie das Wissen über die Bibel hatten, Parce que bayebaki akoya. weil sie wussten, dass er kommen würde. Mpona koyeba ngo lifozala na connaissance ya liloba. Um zu wissen, dass er wieder kommen wird, muss man Wissen über das Wort haben. Alors lelo mpe mingi bazali kotanga bible. Heute gibt es viele, die die Bibel lesen. Bakendaki église Die gehen in die Gemeinde, me bazali éveillé te. aber sie sind nicht achtsam. Baza na distraction. Sie sind abgelenkt. Toza na temps oyo ya distraction. Wir sind in einer Zeit, wo man sich sehr leicht ablenken kann. Toza na distraction ebele. Es gibt so viele Ablenkungsmöglichkeiten. Ntango narataki enlèvement oyo nayobi na 2018, Als ich die Entrückung 2018 verpasst habe, je savais pas pourquoi j'ai raté l'enlèvement. Je priais. warum ich es verpasst habe.
J'ai prié, j'ai jeûné, Ich habe gebetet, ich fastete, j'ai parté à l'église, ich bin in die Gemeinde gegangen, j'ai donné mes dîmes, ich habe meinen Zehnten, j'ai donné mes offrandes. ich habe mein Opfer gegeben. J'étais une chrétienne normale, Ich war ein ganz normaler Christ. mais j'étais distraite. Aber ich war abgelenkt. J'étais distraite pourquoi? Warum war ich abgelenkt? Seigneur va ayaki koloba na nga nazalaki distraite na 2020 na mars. Gott hat mir gesagt, wie ich abgelenkt war 2020 im März. Pourquoi narataki enlèvement? Warum ich die Entrückung da verpasst hatte. Aya koloba na nga naza na biloko ebele mibale e distraite ngai. Es gibt zwei Sachen, die mich ablenken. Nandimaki c'est vrai ntango aye koloba na nga ngo nandimaki mais banda 2018 ti 2020 je savais pas. Als Gott mir offenbart hat, was mich da so abgelenkt hat, war es mir klar, aber 2018, 2019 wusste ich nicht, was mich dazu gebracht hat, die Entrückung zu verpassen. Mokolo oyo narataki enlèvement ezalaki journée ya semaine. Das war, als ich die Vision hatte von der Entrückung und dass ich die verpasst habe, das war ein Wochentag. Je vais vous dire comment j'étais. Tozalaki kotambola na ville ngai na mobali na ngai na bana misato tozali na bango ya mike. Es war ein Tag, wo ich und mein Mann und unsere 3 Kinder spazieren gingen. Vision oyo ya enlèvement mokolo o Seigneur alakisaki ngai comment j'ai raté. In der Vision von der Entrückung. Tozalaki kotambola. Wir gingen spazieren. Ezalaki vraiment temps moko un peu triste. Namonaki ntango Seigneur aye korépondre ngango na 2020 namonani tozali na temps oyo ntango bakangaki bamagasin nyonso babiro ekangamaki ezalaki neti bajour ya bongo mais na 2018 In 2018, als Gott mir das teilte, also die Situation in der Vision war irgendwie so eine traurig düstere Zeit und heute merke ich, dass Gott mir da gezeigt hat, dass diese Situation war, die wir 2020 erlebt haben im März, wo die ganzen Geschäfte zu waren. alors tozalaki kotambola toutaki neti na biro moko biro wana eseptaki biso te tozalaki kozonga. Es war, als ob wir von einer Behörde kamen und diese Behörde hatte uns abgelenkt und wir waren auf dem Rückweg. Tozalaki koya tokomaki na bibliothèque ya ville na biso. Und beim Rückweg kamen wir halt an unserer Bibliothek von der Stadt vorbei. Na bibliothèque na biso balona banzete. Also unsere Bibliothek befinden sich Bäume. Eza na place moko mai ebimaka batia e place yango vraiment kitoko ke bato defa bafandaka batalaka mai wana. Und in der Nähe befindet sich so ein Springbrunnen, wo man sich halt hinsetzen kann. Das ist sehr schön. Tozalaki kotambola tozalaki kosolola. Und wir gingen halt da vorbei und wir sprachen. Na mbala moko neti bango bazalaki ka mwa nsima nga nazalaki liboso. Und sie waren ein paar Schritte hinter mir. Na mbala moko nayoki neti mupepe moko ebetaki. Und ich fühlte, wie ein starker Wind von irgendwoher kam. Neti na clé d'œil neti kaka okangi miso boyo fongole. Und immer einen Augenblick, also einen Augenschlag, Na baluki boye na nsima drehte ich mich um. namoni bato tozalaki na bango baza lisusu te. Und ich sah die Leute, mit denen ich unterwegs war, die waren nicht mehr da. Na motali banzete Ich schaute die Bäume an. banzete ezalaki na mwa ya mars bien avoye oyo banzete ebotaka matiti ya sika. Es war zur Zeit, wo eigentlich die Bäume Blätter haben sollten. Natali banzete eke baetape ekei na matiti etikali tronc ya pamba. Und ich sah, wie auch plötzlich die Bäume, die vorher Blätter hatten, ganz nackt wurden und keine Blätter mehr war, also nur noch der Stamm zu sehen war. Und die Tronc wana ekomaki neti ezwi moto ekauki ekomi neti brown boy. so, als ob sie abgebrannt wären. Nakangaki Ich habe aufgeschrien. Seigneur Herr, oye du bist gekommen. nga natikali Ich bin geblieben. nakangi nakolela nasimbi nzete naningisi nzete Ich habe mich festgehalten. naleli nasimbi
zelanga naloba bon yo interprété naleli na Seigneur comment natikali. Ich habe geweint und habe gefragt, Herr, wie kann ich hier bleiben? Warum hast du mich hier? Famille nanga ekeinga natikali. Meine Familie ist gegangen und ich bin geblieben. Nakosala nini? Was soll ich machen jetzt? Nabandaki kolela. Ich habe angefangen zu weinen. Nabaluki kote wana. Ich drehte mich um. Namoni famille moko ezalaki koleka ya ba musulman. Ich sah eine muslimische Familie, die an mir vorbeiging. Balobi botala ye azolela mokonzi na ye atikali. Sie sagten, hey, schaut, ihr König ist gekommen, aber sie ist geblieben. Ezalaki honte mpo na ngai. Es ist peinlich für mich. Honte wana Diese mingi Peinlichkeit. tokovivre yango na mokolo ya suka. Werden wir ein Leben. Tokomona yango bakoloba bino bozalaki kopersevere. Was sagen, ihr habt gebetet. Bondimelaki Yesu Kristo. Ihr habt an Jesus geglaubt. Botikali ndenge nini? Wie kann es sein, dass Botikali ndenge nini? Nazalaki kolela. ich habe angefangen zu Nayebaki place ya kokende te. Ich wusste nicht, wohin mit Pembeni ya bibliothèque ezali centre ville na biso. In der Nähe des Bibliothek befindet sich das Bamagasin ezalaki. Mutu akoki mpe yo asali te. Keiner hat sich um dich. Nazangaki place ya kokende. Ich wusste nicht, wohin ich gehe. Nalelaki na se ya pongi na niveau moko oyo bino bokoki kokomprendre te. Im Traum habe ich so stark geweint, dass man sich das nicht vorstellen kann. Nazangaki solution, nasukaki mayele. Nalelaki. Ich war am Ende meiner Kräfte, ich habe geweint. Nalamukaki boye. Ich bin aufgewacht. Voix na ngai ekaukaki emonanaki vemaki nautaki na kolela. Und ich hatte keine Stimme, man merkte, dass irgendwas passiert ist, dass ich geweint habe. Nalamusa ye mobali na ngai na rencontraki ye biloko nga navivaki. Ich habe meinen Mann aufgeweckt und habe ihm erzählt, was ich gesehen habe. Nakota ye na priere kolela. Ich habe weinen begonnen zu beten. Nalelaki ntina ntongo ere mosala ekokaki nalalaki su te nakeye na mosala. Ich habe geweint bis zur Zeit, wo ich arbeiten gehen musste. Toute la journée nazalaki malamu te. Den ganzen Tag war ich nicht gut. Bato na mosala baza kotuna ngai oza maladi oza na problème. Leute in der Arbeit fragten mich, was ist los, bist du krank, hast du ein Problem? Nazalaki na moya ya koexprime bango te. Ich wusste nicht, wie ich ihnen das beschreiben soll. Douleur na ngai ezalaki na motema. Mein Herz schmerzte. Nayebaki eloko na kosala te. Ich wusste nicht, was ich machen sollte. Nayebaki te pourquoi natikalaki. Ich wusste nicht, warum ich geblieben bin. Nazali koprie. Ich betete. Nazali kozwa réponse te. Ich bekam keine Antwort. Kino na 2020 mars boye. Bis März 2020. Pardon, nazonga nanu kamwa nsima. Ich gehe noch ein bisschen zurück. Ezalaki pendant la semaine, dimanche tokendaki na église. Es war in der Woche, sonntags sind wir in die Gemeinde. Na église na biso bainvitaki pasteur moko aya koteya oyo nakoki koloba kombo na ye te. In unserer Gemeinde hat man einen Prediger eingeladen. Atunaki avant ateya naza na posa ya témoignage moko ezala oyo tozomona na YouTube te ezala information te ya mokili me témoignage moko spécial oyo mutu nyonso azwi te. Sagte, bevor ich anfange zu beten, hat jemand ein Zeugnis, so ein Zeugnis, das man nicht irgendwie auf YouTube hört oder über das Weltereignis, sondern ein ganz besonderes Zeugnis. Natelamaki, Ich bin aufgestanden nalobaki ngai naza na témoignage. und sagte, ich habe ein Zeugnis. Nabimaki liboso ya église. Ich stand vor der Gemeinde. Napesaki témoignage oyo. Ich gab diesen Zeugnis, den ich euch gerade erzähle. Ederanja etungisaki bomoi ya mutu moko te. Es hat keinen berührt. Église eyokaki. Die Gemeinde hat zwar gehört, Oyo nga navivaki na semaine. was ich in der Woche erlebt habe, Ederanjaki mutu moko na église te. aber es hat keinen berührt.
ederangeaki paster oyo ateyaki te. Es hat den Pastor selbst nicht berührt. Pardon. Nazonga ye na ndako. Ich bin zurückgegangen nach Hause. Toyokaki mateya ya paster oyo yateyaki. Wir haben seine Predigt gehört, was er gesagt hat. Paster ateyaki seno oyo yapreparaki. Er hat gepredigt, was er vorbereitet hatte. Na témoignage oyo In diesem Zeugnis abakisaki ate hat er nichts hinzugefügt. alobaki eloko te. Er hat nichts gesagt. Donc témoignage oyo ya enlèvement église etungisaki bango te. Dieses Zeugnis über die Entrückung hat die Gemeinde nicht berührt. Yango ekorive na jour na enlèvement. Und das wird in den letzten Tagen passieren. Na enlèvement ya église, ya enlèvement ya église. In der Entrückung der Gemeinde. Biso toza na religion na église. Wir, die vielleicht in religiösen Gemeinden leben, Ekoderange bato, ekoderange biso te. würde es uns nicht. Ekoderange kaka bato oyo Es sind nur die berühren, oyo baza koprépare à rencontre d'époux. die sich vorbereiten, den Bräutigam entgegenzukommen. Parce que tokenda na église, ngai naloba tokenda na église avec un but atteindre. Ich sage immer, wir gehen in die Gemeinde mit einem Ziel. Nakendaka église koluka biloko terrestre te. Ich gehe nicht in die Gemeinde, um irgendwelche Interessen zu verfolgen. Naluka biloko spirituel, céleste. Ich suche spirituelle Sachen. Nalukaka kokuta na Jésus-Christ. Ich versuche, mit Jesus zu begegnen. Nalukaka nakenda lola. Ich suche, in den Himmel zu kommen. Yango ntango natangaka Bible, Deswegen, wenn ich die Bibel lese, balobaka Bible elobi na biso ke die Bibel sagt, après l'enlèvement, nach der Entrückung ça sera un temps difficile. wird es eine schwierige Zeit sein. Yango na banzambe, moi je peux pas vivre dans cet temps difficile. Deswegen sage ich zum Herrn, weil ich kann nicht in dieser schwierigen Zeit leben. Yango na persévérera kati na parole de Dieu. Deswegen halte ich fest an dem Wort Na Gottes. separa na nyonso oyo ekokosala nga na rate enlèvement. Ich habe mich von allem getrennt, was mich hindern kann, die Entrückung. Mais na 2020, Seigneur m'a révélé des choses et ça là qui na zanga enlèvement peut à répéter nga deuxième enlèvement ce qui na okotien biloko wana na kozala enlevé te. In diesem Jahr hat er mir offenbart, was die Ursache dafür war, dass ich die Entrückung verpasse. Ezaki na mois de mars na moment oyo ya corona tozali koluka elongi na Nzambe. Es war im März, in der Zeit von Corona, als wir das Angesicht Gottes besucht haben. Nazalaki na jeûne et prière. Ich habe gebetet und gefastet. Nabai na Seigneur, Ich habe zum Herrn gesagt, ngai nayi koyoka te mutu nga nayobi akufa na corona. ich will nicht hören, dass jemand, den ich kenne, dass an Corona stirbt. Nali koyoka te mutu oyo basere bato toza bango na église bazwa corona ou bien bakufa na corona. Ich will nicht hören, dass die Leute von der Gemeinde an Corona erkrankt sind oder an Corona versterben. Na après ya baprière na ngai, Nach dem Beten Seigneur m'a visité. ist Gott mir begegnet. Alobi na ngai, Hat gesagt, oza koprier bien. du betest gut. Mais eza na biloko misato ekangi yo oyo esalaki ora te enlèvement soki osatiki yango te Aber es okora sind te. zwei Sachen, die Zu dich weit. daran hindern können, die Zu weit, Sarah. Entrückung zu verpassen. Tu vas ça, nicht travail, tu vas. Zwei Sachen. Alobi na ngai, d'abord Das erste, osattache na mosala na yo mingi. du gibst dich total in deine Arbeit. Naza kobenga yo okende gagner ba arme. Ich rufe dich, um Menschen zu gewinnen. Oza kosalela yango te. Aber du machst es nicht. Ozali toujours kokangama na mosala na yo. Aber du hältst immer wieder an deiner Arbeit fest. Oza konéglige mosala oyo nga napesi yo. Du vernachlässigst die
Arbeit, die ich dir gegeben habe. nalingi oganye baarme mpo na ngai, Ich möchte, dass du Menschen für mich gewinnst. osauve baarme bakende na lola Menschen durch dich gerettet werden und na mboka oyo natie yo, in dieser Stadt, in der du dich befindest. me ozali kosala yango te. Aber du hast es nicht getan. Première chose. Deuxième chose alobi, Zweite, oza distrait na matériel, du bist abgelenkt durch materielle Dinge. oza kokende kotambola koluka kosomba bilamba mingi, Du gehst, du machst dich auf, um viele Klamotten zu kaufen. eza distraction mibale oyo ekoki kosala yo orate lola. Das sind die zwei größten Ablenkungen, die Ursachen dafür sein können, dass du die Entrückung verpasst. Nalelaki Ich habe geweint. nabi Seigneur sunga ngai, Ich habe gesagt, Herr, hilf mir. na ngai mona kolonga te, Ich allein kann es nicht. nazotala na mboka oyo tozali, Ich schaue das Land an, in dem wir uns befinden. sa mosala na kosan sortir te. Ohne Arbeit komme ich nicht durch. Mwasi nazali, Ich bin eine Frau. nalingi bilamba mpe mingi. Ich mag Klamotte. Seigneur ayaki koreproche nga meme nasala voyage moko ya 8 heures du temps na ba Outland Center koluka bilamba. Gott hat mich auch mal zurechtgerückt, als ich mal 8 Stunden irgendwo hingereist bin, nur zu einem Outlet Center, nur um Klamotten zu kaufen. Alobi biloko wana nyonso soki Und na all ye diese Dinge, wenn soki ich komme, ekotikala werden hier bleiben. me molimo na yo Aber deine Seele, soki etikali wenn es hier bleibt, ezala pasi mpo na yo. wird es schwer für dich sein. Ndenge omonaki bato wana basekaki yo, So wie du Menschen gesehen hast, die dich ausgelacht haben. bato bakotikala na yo, Die Leute, die mit dir bleiben, bakoseka yo mpe bakotortire yo. werden dich aufsagen und dich misshandeln. Yango Deshalb luka osatache na ngai, otika biloko nyonso ezokomema yo na distraction. versuche enger zu mir zu kommen und versuche die Sachen, die ich ablenken kann, von dir zu halten. Yango nali koloba na moko oyo akolanda video oyo, Deswegen möchte ich zu der Person sagen, die diesem Video verfolgt, eza na biloko mingi ezotia biso distraction oyo ekoki koratise biso lola. es gibt so viele Sachen, die uns ablenken und vielleicht Ursachen dafür sein können, dass wir den Himmel verpassen. Na 2020 nde nalobi na mars tant Seigneur avisitaki ngai, nasalaka audio mpo naza koprie fai nasala priere en ligne na bato. Im März 2020, als Gott mir diese Vision zeigte, habe ich diese Vision aufgenommen, weil ich mit Leuten durch Telefon geredet habe. Soki natie audio wana oyoki, Wenn ich diesen Audio anmache und du dir es anhörst, okoyoka pasi mpe mawa. wird es dir leid tun. Seigneur aza komona moto bato tozali prete mpo na enlèvement, Gott sieht, dass wir nicht bereit für die Entrückung sind. tosatache na biloko charnel, Wir haben uns so sehr an Dingen behalten und Dingen fest, die vergänglich sind. Seigneur m'a parlé même beaucoup d'églises, ça va rester. Der Herr sagte mir, dass sogar viele Gemeinden bleiben werden. Yango alobaki na ngai eke nazomona église oyo eza prête te mpo na enlèvement. Deswegen hat er gesagt, ich sehe keine Gemeinde, die bereit ist. Église ekozala enlevé, Die Gemeinde wird zwar entrückt sein, yo nzoto na yo oyo ezali temple ya Saint-Esprit. dein Körper, dass die Heimat des Heiligen Geistes ist. Donc chacun de nous puisse se préparer lui-même à la rencontre de Jésus-Christ. Jeder von uns muss sich einzeln für die Begegnung mit Jesus Christus vorbereiten. nakopesa chapitre moko lisusu oyo etouche motema na ngai lisusu Das ist ein Vers, das mein Herz berührt hat. na 1 Corinthiens 15 In 1. Korinther 15, verset 52 Vers 52. elobi boye, Hier ist sagt,
en un clin d'œil, in einem Augenblick, à la dernière trompette, der letzte Trompeten, la trompette sonnera der Trompeten wird erklingen. et les morts, la trompette sonnera, pardon, Trompeten wird erklingen. et les morts ressuscitera. Und die Toten werden auferstehen. Incorrectible. Unverweslich. Et nous, Und wir nous serons changés. werden verwandelt werden. C'est ça le mot clé pour l'enlèvement. Das ist das Schlüsselwort für die Entrückung. Mon frère, ma sœur, okolanda vidéo. Meine Geschwister, die du, der diesem Video verfolgt, Nayi koloba na yo te. ich möchte dir sagen, Nous vivons dans les temps de la fin. wir leben in den letzten Tagen. Endzeit. Tout préparé à l'encontre de Jésus-Christ. Lass uns für die Begegnung mit Jesus vorbereitet sein. Nyonso oyo ekomama na Bible, Alles, was in der Bibel steht, toza kovivre yango. wir erleben es bereits. Soki totangi na Matthieu 24, Wenn wir in Matthäus 24 lesen, Jésus-Christ atunaki, badisciple batunaki na Jésus-Christ. fragten die Jünger Jesus, Daki yebisa biso ntan nini ekozala, ntan nini ekozala mpo te toyeba. sag uns, wann es sein wird, damit wir bereit sein werden. Jésus alobaki na bango, Jesus sagte folgendes, quand vous verrez ça, wenn ihr das sehen würdet, bokomona boye, würdet ihr das sehen, bokomona boye. würdet das erleben. Tozali komona ngo lelo, Das ist, was wir heute erleben. tozali kovivre yango lelo. Wir erleben es heute. Tout préparé à la rencontre de Jésus. Lass uns für die Begegnung mit Jesus vorbereitet sein. Jésus azali kuya, Jesus kommt bald. azoloba ngo na bato ebele, azokomonisa, azopesa bamessage na bato ebele. Sagt es zu vielen Menschen, gibt es Message zu vielen Menschen, offenbart es vielen Menschen. Eloko point clé oyo nga nayi koloba, Das Hauptwort oder das Hauptthese, das ich sagen möchte, ist, mpo na ngai, für mich, distraction ya des choses Seigneur alobi na ngai, yango ngai okatie ngai bokonzi ya lola. für mich hat Gott gezeigt, dass es zwei Dinge in meinem Leben gibt, die mich dazu verleiten können, dass ich die Entrückung verpassen kann. Seigneur m'a révélé que chacun de nous aza na biloko oyo ezokodistraye arate lola. Gott hat mir gezeigt, dass jeder von uns Sachen hat, die Ursache dafür sein können, dass wir die Entrückung verpassen. Alors examine ta vie, Deswegen es liegt an dir, longola badistraction entferne diese Ablenkung, afin ke okende na lola. damit du in den Himmel gehen kannst. To combattre les bons combats, Lass uns den guten Kampf kämpfen, afin que dernier jour Jésus a souillé balarme na biso. damit in den letzten Tagen der Herr unser Tränen drucken kann. Na kombo na Yesu Kristo. Im Namen Jesu. Message yango na ye nango lelo. Das ist meine heutige Botschaft. Partagez liloba oyo. Verteilt Esunga moko. diese Wörter. Es- Lasst es jemanden ermutigen Echange bomoi na moko. und euer Leben verändern. Nzambe ya lola apambola bino. Der himmlische Vater segne euch. Na kombo na Yesu Kristo. Im Amen. Namen Jesus Christus. Amen. Amen.